الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute wird es um einige Gefährten gehen und der erste ist Khalid bin Qais. Hazrat Khalid gehörte dem Stamm Banu Qiyasa an, von dem Khazraj-Stamm. Sein Vater war Qais bin Malik und die Mutter hieß Salma bint Harisa. Seine Ehefrau Rabi hat einen Sohn ihm geboren, Abdurrahman, welcher in dem Bet Aqba anwesend war. Hazrat Khalid nahm an der Schlacht von Badr und Uhud teil. Der zweite Gefährte ist Hazrat Haris bin Khazama. Er war ein Ansari-Gefährte. Seine Kunya, sein Pseudonym war Abu Bashir und er gehörte auch dem Stamm der Ansar Khazraj an. Er war der Beschützer von Banu Ashal. Hazrat Haris bin Khazama nahm an der Schlacht von Badr, Uhud und an allen anderen Schlachten zusammen mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam teil. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte Hazrat Haris bin Khazama und Ayas bin Buqair zu Brüdern gemacht. In der Geschichte heißt es, dass während der Schlacht von Tabuk, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sein Kamel verlor, hatten die Heuchler warfen ihm vor, dass er sich nicht einmal um sein Kamel kümmern kann. Wie kann er dann sich um die Nachrichten aus dem Himmel kümmern? Als der heilige Prophet dies erfuhr, sagte er: Ich kenne all das, was Gott mir sagt, und nur das. Dann sagte er: Gott hat mir auch eine Nachricht über das Kamel gegeben, dass es sich in dem bestimmten Tal befindet, und darüber wurde schon einmal berichtet im Zuge der Erzählung eines Gefährten. Und der Gefährte, der dann von der Stelle die Kamelstute abholte, war Hazrat Haris bin Khazama. Er verstarb im 40. Jahr der Hijra, in der Ära von Hazrat Ali, im Alter von 67 Jahren in Medina. Der nächste Gefährte, über den berichtet werden wird, ist Hazrat Khunais bin Huzafa. Seine Kunya war Abu Huzafa. Hazrat Khunais seine Mutter hieß Saifa binte Hizyam. Er war von Bani Sam bin Amr, einem Stamm. Er hatte vor der Versammlung in Dar-e Arqam schon den Islam angenommen und er war der Bruder von Abdullah bin Huzafa. Hazrat Khunais gehört zu jenen Muslimen, die zum zweiten Mal die Auswanderung nach Abessinien vornahmen. Hazrat Khunais zählt auch zu den ersten Auswanderern. Als er nach Medina auswanderte, war Hazrat Rifa bin Abdul Munzir derjenige, bei dem er blieb.
Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Hazrat Khunais und Hazrat Khabs bin Jabr zu Brüdern gemacht. Hazrat Khunais nahm an der Schlacht zu Badr teil. Die Ehefrau des heiligen Propheten, Hazrat Hafsa, war vor dem heiligen Propheten mit Hazrat Khunais verheiratet. In Sirat Khatamun Nabiyyin wird darüber berichtet, dass es eine Tochter von Hazrat Umar gab, die Hafsa hieß, und sie war die Ehefrau von Khunais bin Hazafa, der ein aufrichtiger Gefährte war und bei der Schlacht von Badr teilnahm. Und nachdem er nach Medina zurückkam, wurde er krank und konnte sich nicht erholen und verstarb nach einiger Zeit. Hazrat Umar sorgte sich um die zweite Heirat seiner Tochter. Hazrat Hafsa war über 20 Jahre alt. Hazrat Umar wollte aufgrund seiner Einfachheit Hazrat Usman sagen, dass meine Tochter eine Witwe ist. Wenn Sie möchten, können Sie sie heiraten. Aber Hazrat Usman wies ab und Hazrat Umar fragte Hazrat Abu Bakr. Aber auch Hazrat Abu Bakr blieb still und antwortete nicht. Danach war Hazrat Umar sehr besorgt und in diesem schmerzvollen Zustand ging er zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und erzählte ihm alles. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Umar, sorge dich nicht. Wenn Gott möchte, dann wird Hafsa einen besseren Ehemann als Usman und Abu Bakr bekommen. Und Usman wird eine bessere Ehefrau als Hafsa bekommen. Das sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam deswegen, weil er Hazrat Hafsa heiraten konnte und seine Tochter Kulthum und beabsichtigte, seine Tochter Kulthum mit Usman zu vermählen, worüber Hazrat Abu Bakr und Hazrat Usman schon Bescheid wussten. Und deswegen hatten sie den Vorschlag von Hazrat Umar nicht angenommen. Nach einiger Zeit hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Usman mit seiner Tochter Kulthum vermählt, wie eben berichtet wurde, und selbst heiratete er. Er ging zu Hazrat Umar und gab ihm die Botschaft des Wunsches der Ehe mit seiner Tochter. Was wollte Hazrat Umar mehr? Und er nahm dies sofort an mit Freude. Und in der 3. Hijra nach Schaban, in Schaban, wurde Hazrat Hafsa mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vermählt. Als dies geschah, sagte Hazrat Abu Bakr zu Hazrat Umar: Vielleicht hast du einen Schmerz aufgrund von mir. Die Sache ist, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass ich Bescheid wusste, dass er dies beabsichtigte. Aber ohne seine Erlaubnis, ohne die Erlaubnis des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wollte ich dieses Geheimnis nicht lüften. Wenn er diese Absicht nicht gehabt hätte, also Hafsa zu heiraten, dann hätte ich voller Freude Hafsa geheiratet. Ein besonderer Sinn dieses Ehebündnisses war, dass sie die Tochter von Hazrat Umar war, also dem größten Gefährten nach Hazrat Abu Bakr, und er war einer der engsten Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und um dieses Bund noch zu stärken und diese Sorge von Hazrat Umar wegzunehmen, aufgrund des frühen Todes des ersten Ehemannes von Hazrat Hafsa, empfand es der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam als angebracht, selbst Hazrat Hafsa zu heiraten. Gemäß einer Überlieferung
war also Tunais bin Husafa, wurde in einer Schlacht verletzt und verstarb in Medina an diesen Verletzungen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam leitete sein Janaza und ließ ihn neben Usman bin Mazun begraben. Der nächste Gefährte, über den berichtet werden wird, ist Harisa bin Oman. Er hieß Abu Abdullah. Seine Kunia war Abu Abdullah. Hazrat Harisa bin Oman war ein Ansari-Gefährte und gehörte dem Stamm Khazraj Banu Najjar an. Er nahm an der Schlacht von Uhud, Badr, Khandak und an allen Schlachten neben dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teil. Er gehört zu den großen erhabenen Gefährten. Seine Ehefrau war Jata bint Ubaid. Also Harisa bin Noman hatte Nachkommen. Unter ihnen war Abdullah, Abdurrahman, Sauda, Umra und Hisham. Die Mutter dieser Kinder hieß Khalid. Dann hatte er Kinder Kulsum als Tochter und Abdullah, dessen Mutter von Banu Jundo war. Gemäß einer anderen Überlieferung hat Ibn Abbas berichtet, dass Hazrat Harisa bin Noman beim heiligen Propheten war, an ihm vorbeiging und Gabriel saß bei ihm. Ich hatte eine andere Überlieferung nicht aufgenommen, in der es hieß, dass er Salam sagte und Gabriel wa alaikum Salam sagte, aber in einer anderen Überlieferung heißt es, dass es Ibn Abbas überliefert, dass es Harisa bin Noman beim heiligen Propheten vorbeilief und dort saß Gabriel und der heilige Prophet war dabei, mit ihm leise zu diskutieren und Harisa grüßte ihn nicht. Gabriel fragte, warum hat er nicht gegrüßt? Der heilige Prophet fragte Harisa später, warum hast du mich nicht gegrüßt? Warum hast du kein Salam gemacht? Harisa sagte, ich habe bei ihnen eine Person gesehen und sie waren dabei, leise mit dieser Person zu diskutieren. Und ich wollte sie nicht stören und ihre Diskussion stören. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam fragte, hast du diesen Menschen gesehen, der neben mir saß? Er sagte, ja, ich habe ihn gesehen. Er sagte, das war Jibrail. Und er fragte, wenn dieser Mensch gegrüßt hätte, hätte ich ihm geantwortet. Danach sagte Gabriel, er gehört zu den 80 Personen. Der heilige Prophet sagte, ich fragte Gabriel, was meinen Sie damit? Was meinst du damit? Daraufhin antwortete Gabriel, er gehört zu den 80 Personen, die in der Ghazwa, in der Schlacht von Hunain standhaft waren und ihr Vermögen und das Vermögen ihrer Nachkommen ist im Paradies bei Gott. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erzählte dies alles Harisa. Hazrat Aisha radhiyallahu anha überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihn sehr respektierte. Und das heißt auch in einer Überlieferung, Hazrat Aisha sagt, dass er auch seine Mutter sehr gut behandelte. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr alle solltet so handeln. Hazrat Harisa bin Noman wurde im hohen Alter blind. Er hatte ein Seil von seinem Zimmer bis zur Tür und er hatte einen Korb mit Datteln. Wenn ein armer Mensch kam und Salam sagte oder jemand, der ihn treffen wollte oder er dachte, dass jemand arm ist, dann nahm er sich am Seil
und ging von seiner Gebetsstätte bis zur Tür und gab ihm Datteln. Die Hausbewohner sagten, wir können dies doch übernehmen, wir können das doch geben, wenn Sie nicht sehen können. Aber er sagte immer, nein, ich habe von dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gehört. Dem Armen zu helfen, hilft davor, schlecht zu sterben. In einer Überlieferung heißt es, dass seine Häuser in Medina, er hatte viele Häuser, viel Vermögen, in der Nähe des Hauses des heiligen Propheten waren. Und er stellte seine Häuser auch dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam immer bei Bedarf zur Verfügung. Wenn es um Hochzeiten ging oder andere Sachen, wo Unterkunft benötigt wurde, gab er regelmäßig diese Unterkünfte. Als Hazrat Fatma heiratete, hatte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ali gesagt, such dir ein Haus, ein eigenes Haus. Hazrat Ali suchte sich ein Haus und nahm Hazrat Fatma mit. Dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Hazrat Fatma, ich möchte dich in die Nähe holen. Hazrat Fatma gab den Rat zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Sagen Sie Harsa bin Noman, dass er irgendwo umzieht und dieses Haus uns gibt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, Harsa hat schon so oft Opfer erbracht und er gibt dies mir immer wieder. Und ich schäme mich, ihn das zu fragen und ihm zu sagen, dass er umziehen soll. Als Hazrat Harsa davon mitbekam, zog er sofort aus und kam zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte, O Prophet Allahs, ich habe mitbekommen, dass Sie Hazrat Fatma zu sich holen wollen. Das sind meine Häuser und diese sind Ihnen am nächsten und ich und mein Vermögen gehören dem heiligen Propheten. O Prophet Allahs, nehmen Sie, was Sie möchten. Ich liebe es viel mehr, was Sie mir geben werden. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, du hast recht und gut gesagt, möge Gott dir viele Segnungen gewähren. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam lud Fatma in dieses Haus ein. In Sirat Khatam Nabin hat Hazrat Bashir Mazaib darüber auch geschrieben. Nämlich, er schreibt, dass Hazrat Ali wohl in der Nähe des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in einem Zimmer war und es war nicht möglich, dass er ein eigenes Haus hatte. Deswegen hat der heilige Prophet zu Hazrat Ali gesagt, ihr sollt ein Haus suchen, wo ihr wohnen könnt. Hazrat Ali hatte ein Haus organisiert, temporär, und dort am Tage des Rostana kam er zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und wollte etwas Wasser und betete, und der heilige Prophet betete auf das Wasser und der heilige Prophet schüttete das Wasser auf Hazrat Ali und Fatma und sprach folgendes Gebet: O Allah, segne ihre Bindung und segne alle ihre Bindungen mit anderen Personen und segne ihre Nachkommen. Das heißt, auch die Nachkommen, auch die Verwandten, für sie betete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und für die Segnung der Nachkommen. Und dann ließ der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sie alleine und kam zurück. Einmal ging der heilige Prophet zu Hazrat Fatma und Hazrat Fatma sagte zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Harsa bin Noman hat einige Häuser, sagen Sie ihm doch, dass er irgendein Haus entleeren soll. Er sagte, das hat er doch schon bereits mehrmals getan. Jetzt schäme ich mich davor, ihm das zu sagen. Und Harsa erfuhr davon und er kam gerannt und sagte zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, O Prophet Allahs, alles was mir gehört, gehört Ihnen. Und ich schwöre bei Allah,
Das, was Sie annehmen, freut mich viel mehr im Vergleich zu dem, was bei mir übrig bleibt. Dieser aufrichtige Gefährte gab ein Haus, leerte sein Haus und gab es für Hazrat Ali und Hazrat Fatma. Von Hazrat Aisha wird überliefert, am Tage von Hunain hatte der heilige Prophet zu den Gefährten gesagt: Wer wird hier nachts wachen? Und Hazrat Harsa bin Noman stand langsam auf. Hazrat Harsa war kein Mensch, der schnell irgendetwas machte, und die Gefährten sagten zum heiligen Propheten, die Scham hat ihn kaputt gemacht, er hätte viel früher schneller aufstehen sollen. Der heilige Prophet sagte: Nein, sagt es nicht. Sagt es nicht, sondern sagt, dass die Keuschheit ihn gerettet hat. Hazrat Harsa bin Noman starb in der Ära von Amir Muawiyah. Der nächste Gefährte ist Hazrat Bashir bin Saad. Seine Kunia war Abu Noman. Saad bin Salba war sein Vater. Simak bin Saad war sein Bruder. Er war von dem Stamm Khazraj. Seine Mutter hieß Unessa bint Khalifa. Seine Ehefrau war Amra bint Rawaha. Also Bashir bin Saad war in der Zeit der Jahiliya einer, der lesen und schreiben konnte, also in einer Zeit, wo sehr wenige Menschen lesen und schreiben konnten. Er war während der Bete Akhbasaniya mit den 70 Gefährten anwesend. Er nahm an den Schlachten von Badr, Uhud, Khandak und an allen anderen Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teil. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte 7 Hijra Shaban eine Delegation von 30 Menschen unter Leitung von ihm zu einer Schlacht geschickt. Also Bashir war sehr mutig und man dachte, dass er gestorben war, weil er eine Verletzung erlitt mit dem Schwert. Die Feinde ließen ihn dort zurück, aber abends kam er zu sich und kam zurück in Fatak und übernachtete bei einem Juden und kam zurück nach Medina. Genauso in Shawwal, 7. Hijra, schickte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihn mit 3 Gefährten nach Yumn und Jabar. Und dort gab es Menschen, die gegen den Islam vorgingen. Hazrat Bashir verscheuchte sie. Einige Muslime töteten andere Leute und diese Menschen waren Menschen, die für Krieg und Zerstörung immer kämpften. Und das wurde getan, um die Muslime zu retten. Es war nicht der Sinn, sie zu töten, wie ich auch in der letzten Khutbah gesagt hatte, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam bei falschen Angriffen, die keinen Sinn ergaben, sehr unzufrieden mit den Gefährten war. Über Bashir bin Saad heißt es, dass sein Sohn Hazrat Bashir überliefert, dass Hazrat Noman bin Bashir, er sagt, dass sein Vater ihn zum heiligen Propheten brachte und sagte: Ich habe diesem Sohn einen Sklaven gegeben. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Hast du das deinen allen Söhnen gegeben? Er sagte: Nein. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Dann nimm ihn zurück. In einer Überlieferung heißt es, dass Hazrat Noman bin Bashir sagt, dass mein Vater mir etwas Geld gab. Beides steht in Bukhari.
Und meine Mutter, Amra bint Rawaha, sagte, ich bin nicht zufrieden, solange du den heiligen Propheten nicht zum Zeugen machst. Und mein Vater ging zum heiligen Propheten, damit er ihn zum Zeugen mache, was er mir gab. Der heilige Prophet sagte, hast du dies allen deinen Kindern genauso gegeben? So viel gegeben? Er sagte, nein, habe ich nicht. Dann sagte der heilige Prophet, fürchte Gott und du sollst gerecht sein mit deinen Kindern. Mein Vater kam zurück und nahm dieses Geschenk zurück. In einer Überlieferung von Sahih Muslim heißt es, dass der heilige Prophet sagte, mache mich nicht zu einem Zeugen, denn ich möchte nicht Unrecht bezeugen. Dieses Hadith erläuternd oder dieses Geschenk erläuternd hat also Muslim Maud eine sehr schöne Exegese gemacht und eine wunderbare Rechtleitung. Er sagt, ich denke, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dies gesagt hat und das gilt nicht für Kleinigkeiten. Beispielsweise, wenn wir eine Banane essen und kann sein, dass ein Kind vor uns sitzt und wir ihm eine Banane geben und ein anderer dies nicht bekommt. In den Hadith geht es um Güter oder Sklaven oder Pferde, also wertvolle Sachen. Dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu einer Person sagte, dass er dies entweder allen seinen Söhnen geben soll, jedem ein Pferd geben soll oder niemandem. Aber der Grund war, dass unter den Arabern das Pferd einen hohen Wert hatte oder ein Sklave oder größere Güter, wertvolle Güter. Deswegen erlaubte er dies nicht, auch ein Pferd war sehr kostspielig und wertvoll. Und dieses Gebot gilt also für Sachen, wo Argwohn entstehen könnte, dass man einem Kind etwas Großes gegeben hat und dem anderen nicht. Und also Muslim sagt, das gilt aber nicht für Kleinigkeiten. Beispielsweise, wenn ein Kind mit uns geht und man ihm einen Stoff kauft, dann ist das okay. Und man kann nicht sagen, dass man jedem etwas geben muss. Und er sagt, es kommen manchmal Geschenke und ein Kind, was vor uns ist, sagt, gib es mir und wir geben es ihm. Das heißt nicht, dass wir den anderen davon außen vor lassen, sondern denken, wenn ein anderes Geschenk kommen wird, werden wir es einem anderen geben. Das gilt also nicht für Kleinigkeiten, sondern für wertvolle Sachen, bei denen eine Ungerechtigkeit befürchtet werden kann und Argwohn entstehen kann. Und also Muslim sagt, wenn ein Kind von mir erwachsen wird, gebe ich ihm etwas Boden, damit er Wasiat machen kann. Damit er ein Jaidat hat und Wasiat machen kann. Das heißt aber nicht, dass ich andere von ihrem Recht außen vor lasse, sondern wenn sie erwachsen werden, werde ich ihnen auch einen Teil geben. Jedenfalls muss das Jaidat so sein, was nicht von besonderer Bedeutung ist, aber wenn man ein Geschenk macht, was Argwohn entstehen lassen kann, dann sagt der Heilige Koran, nimm es zurück. Und die Verwandten sollen ihn auch vor diesem Unrecht retten. Zu einem anderen Zeitpunkt legte Mufti Saib auch einen ähnlichen Fall an Muslim Maud vor. Oder so Muslim Maud sagte, wir müssen schauen, was der Heilige Koran dazu sagt, wie er das Jaidat und das Vermögen geregelt hat. Der Heilige Koran spricht nicht über solche Geschenke, sondern über das Erbe, wo jedem etwas vorgesehen ist. Und viele achten nicht darauf. Und dann gibt es große Schwierigkeiten und Streit. Und also Muslim sagt, diese Dinge, die der Heilige Koran genannt hat, kann man nicht
ändern. Warum sollen die Söhne gleichen Anteil bekommen? Und warum hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam aufgrund einer Beschwerde eines Sohnes zu seinem Vater gesagt, dass er auch ihm etwas geben soll oder von dem anderen auch das nehmen soll? Der Sinn ist, dass genauso wie die Kinder den Eltern gehorchen sollen, genauso sollen die Eltern aber auch gerecht handeln und alle Kinder gleich lieben. Aber wenn die Eltern dies missachten und mit Unrecht vorgehen, dann kann es sein, dass die Kinder vielleicht nicht von ihren Pflichten weggeht, aber sie werden sich nicht freuen, ihren Eltern zu dienen, sondern sie werden das als Pflicht tun. Weil Gott es gesagt hat, tun wir dies. Aber sie werden es nicht mit Freude tun. Er schreibt, es gibt Menschen, die so handeln und so die Liebe der Kinder zerstören, die zwischen den Kindern und den Eltern herrscht. Deswegen hat der Islam davon abgehalten. Das Erbe, Wasiat und Geschenk ist erlaubt, dass für den Glauben getan wird. Denn er schadet nicht nur seinen Kindern, sondern auch, er schadet nicht seinen Kindern damit. Er gibt es auf dem Wege Gottes. Und deswegen ist das etwas anderes, wenn es um Glaubensdinge geht. Aber wenn es um Erbe geht, das für ein Kind vorgesehen ist, dann ist es nicht erlaubt. Und es gibt temporäre Verantwortungen, die wichtig sind nachzugehen. Beispielsweise, wenn ein Mensch 4 Kinder hat und er dem ältesten Sohn MA machen lässt und die anderen, die noch nicht so weit waren, konnten das nicht machen, weil er später nicht mehr so viel Geld hatte, kann man nicht sagen, dass er ungerecht behandelt hat. Das ist ein Zufall. Er wollte allen seinen Kindern Bildung geben, soweit es geht. Aber er hatte seine Verantwortung gemäß der Zeit investiert. Aber wenn die Situation eine andere wird und er diesen Wunsch nicht mehr erfüllen kann, dann kann man ihm das nicht vorwerfen. Wenn aber ein Vater einem älteren Sohn 2000 Rupien gibt und sagt, du sollst ein Geschäft machen, und wenn die anderen aber auch Kinder haben und ihnen nichts gibt, dann ist es falsch. Und das darf nicht sein. Und über diese Geschenke und Vermögen sind das Richtlinien. Das sind Richtlinien aus der Fiqh, die jeder beachten sollte. Während der Schlacht von Khandak wird überliefert, dass Bashir bin Saad seiner Tochter berichtet, meine Mutter Amra bint Rawaha hatte einige Datteln mitgegeben in den Kleidern und sagte, gib es deinem Vater und deinem Onkel und sagt, das ist euer morgendliches Essen. Und die Tochter sagt, ich ging und suchte meinen Vater und meinen Onkel und ging an dem heiligen Propheten vorbei, und der heilige Prophet fragte, oh Mädchen, was hast du dort? Ich sagte, oh Prophet Allahs, ich habe Datteln. Meine Mutter hat mich geschickt, um das meinem Vater und meinem Onkel Bashir bin Saad und meinem Onkel Abdullah bin Rawaha zu geben. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, gib sie mir. Und ich gab sie dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam legte sie auf ein Tuch und auf ein zweites Tuch und sagte zu einer anderen Person, hol alle zum Essen. Und alle Menschen, die dort dabei waren, den Graben auszuhöhlen, kamen und aßen von den Datteln, und sie wurden immer mehr und immer mehr. Und als alle diese Menschen schon gegessen hatten, waren immer noch so viel Datteln da, dass sie von dem Tuch herunterfielen.
während der Ära von Hazrat Abu Bakr Siddiq im 12. Hijra ging Hazrat Bashir mit Khalid bin Walid zu einer Schlacht und verstarb dort den Märtyrertod. Tamar bei Kufa während der Ära von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, als er in Zilqada zur Umrah ging, schickte er die Waffen voraus und Bashir bin Saad wurde zum Aufseher gemacht. Und während der Umrah Qaza geschah Folgendes, dass aufgrund des Friedensvertrags von Hudaybiyah an dem Jahr die Pilgerfahrt nicht möglich war und eine der Bedingungen lautet, dass man nächstes Jahr dem heiligen Propheten erlauben würde, Umrah zu machen in Mekka und 3 Tage in Mekka zu bleiben. Gemäß diesem Vertrag ging der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zur Umrah in Richtung Mekka und sagte, diejenigen, die bei Hudaybiyah dabei waren, sie alle können mit mir gehen. Und außer diejenigen, die schon gestorben waren, konnten alle mitgehen. Und man hatte die Waffen vorgeschickt. Warum? Darüber wird erläutert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam den Mekkaner nicht traute, dass sie ihrem Vertrag folgten. Deswegen hatte der heilige Prophet alle Waffen vorbereitet für einen möglichen Krieg. Und als er zurückkehren wollte, hatte er einen Gefährten, Abu Rahim Bukhari, zum Amir auf Medina gemacht und ging mit 2000 Muslimen mit 100 Pferdereitern in Richtung Mekka. 60 Kamele waren für das Opfer dabei. Als die Ungläubigen von Mekka davon erfuhren, dass der heilige Prophet mit Kriegsgerüst nach Mekka kommt, waren sie in Sorge und schickten einige Männer, um nachzuforschen. Muhammad bin Muslima, welcher der Offizier der Pferdereiter war, traf sich mit den Quraysh-Herrschern und sie sagten, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wird ohne Waffen in Mekka eintreten, und die Ungläubigen waren wieder beruhigt. Und als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bei Yajis ankam, 8 Meilen von Mekka, legte man alle Waffen dort nieder. Und mit Bashir bin Saad wurden einige Gefährten ernannt, die dort wachen sollten. Und er nahm nur ein Schwert mit sich. Und mit den Worten Labbaik ging er zur heiligen Stätte. Es wird berichtet, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in die Kaaba eintrat, gab es einige Ungläubigen von Quraysh, die aufgrund von Neid dies nicht zuschauen konnten und in die Berge gingen. Aber einige Ungläubigen blieben in Darun Nadwa, einem Komiteehaus, und versammelten sich und schauten zu, wie diese Gruppe, die in Gottes Einheit versunken war, das Tawaf machte. Und sie sagten zueinander, was werden diese Muslime schon machen? Medina und die Luft und die Nahrung von Medina hat sie schwach gemacht. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte das Tuch so aufgewickelt, dass seine rechte Schulter sichtbar wurde. Und der heilige Prophet sagte, Gott möge denjenigen segnen, der seine Kraft
zeigt. Und weil er hörte, was die Ungläubigen sagten, ihr sollt eure Kraft zeigen, dass man nicht eure schwachen Körper sieht, sondern starken Körper sieht. Dass man sieht, dass ihr eure Schultern, breite Schultern habt. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam machte das Tawaf mit breiter Brust, was man Ramal nennt. Und bis heute macht man dies. Und wird bis zum Tage des jüngsten Gerichts so bleiben, dass man beim Tawaf die ersten 3 Runden Ramal macht. Das ist der Grund dafür, warum man so läuft. Wie viele Umrah hatte der heilige Prophet gemacht? In einer Überlieferung von Bukhari heißt es, ich fragte Hazrat Anas radiallahu anhu, wie oft hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Umrah gemacht? Er sagte 4-mal Umrah Hudaybiyah in Zulqada. Das war kein richtiges Umrah, aber man hatte dort Opfer erbracht bei Hudaybiyah. Deswegen zählt man es dazu. Das zweite, als die Götzendiener ihn aufhielten, war dies eine Umrah. Das war im 2. Jahr in Zulqada. Das eigentliche Umrah. Als er sich mit ihnen versöhnte. Und es heißt weiter, dass es eine Umrah Jirana gab, als er das Kriegsgut verteilte. Und er sagt, ich glaube, das war von der Schlacht von Hunain. Und damals machte er auch eine Umrah. Und der Überlieferer fragte, wie oft hat er Hajj gemacht? Und er antwortete, nur einmal. Deswegen zählen einige 4 Umrah, einige 2 Umrah. Also Bashir bin Sa'd war die erste Person von Ansar, die an der Hand von Abu Bakr bei Saqifa Arbeit machten. Saqifa Banu Sada, was ist das? Darüber heißt es, dass in Medina einige Leute dort von Banu Khazraj dort saßen. Es war eine Gaststätte oder eine Ruhestadt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, nachdem er verstarb, kamen einige Menschen zusammen und es gab eine Sitzung über die Nachfolgeschaft des heiligen Propheten. Und Hazrat Umar wurde darüber informiert. Und es wurde gesagt, es kann sein, dass die Heuchler und aufgrund der Heuchler und der Ansar eine Fitna entsteht. Hazrat Umar nahm Hazrat Abu Bakr mit zu dieser Stätte und man erfuhr, dass Banu Khazraj die Nachfolgeschaft haben möchte und die Banu Aus dagegen waren. Beide waren von den Ansar. Ein Ansari-Gefährte erinnerte an einen Spruch des heiligen Propheten, der sagte, dass die Quraysh herrschen werden. Und jeder war damit glücklich. Die Ansar machten einen Schritt zurück. Und jeder machte das Bett an der Hand von Hazrat Abu Bakr. Trotz dessen war Hazrat Abu Bakr Siddiq 3 Tage lang dabei zu sagen, dass wenn jemand was dagegen hat, soll er dies sagen. Aber niemand sagte dies. Das wird in einer Quelle überliefert. Von einem Buch von Dr. Hamidullah. Aber in einer anderen Recherche heißt es, als dies alles passierte und die Heuchler versuchten, die Ansar nach vorne zu drücken, und mit Hazrat Umar kam Hazrat Abu Bakr und die Ansar sagten ihre Meinung. Hazrat Abu Bakr Siddiq sagte auch seine Meinung, und es scheint so zu sein, dass alle für den Islam dachten. Es gab vielleicht einige Heuchler, die an die Fitna dachten,
Aber die Gläubigen, auch die Ansar, waren nur um das Wohl des Islams besorgt. Dass es wichtig ist, einen Khilafat oder einen Imam zu gründen, egal von den Ansar oder von den Muhajirin. Also von den medinensischen Muslimen oder von den mekkanischen. Sie wollten ein Khilafat des heiligen Propheten haben. Und sie wollten auch nicht einen Tag ohne Jamaat und ohne Amir verbringen. Es gab eine Meinung, die besagte, dass der Amir von den Ansar sein muss. Und die zweite Meinung war, dass es von den Auswanderern sein soll, von den Muhajirin. Weil sie mehr Einfluss in Arabien hatten. Und es gab eine dritte Meinung, dass es zwei Amir geben soll, einen von den Ansar und einen von den Quraysh. Die Muhajirin überzeugten die Ansar, dass es wichtig ist, dass einer von den Muhajirin zum Amir ernannt werden würde, und alle waren damit einverstanden, dass in den Quraysh, wie eben gesagt wurde, diese Prophezeiung vorhanden war des heiligen Propheten, dass die Imams von den Quraysh kommen werden. Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah sprach die Ansar an und sagte: O Ansar von Medina, ihr seid diejenigen, die am meisten sich für den Dienst an diesem Glauben gewidmet haben. Und nun sollt ihr nicht die Ersten sein, die dies kaputt machen und sagen, dass einer von den Ansar ein Amir sein soll, oder von beiden. Und die Ansar waren überzeugt, und Hazrat Bashir bin Saad stand auf, über den gerade berichtet wird, und sprach zu den Ansar und sagte: O Ansar, bei Gott, wir haben zwar Vorrang, was den Dschihad gegen die Ungläubigen angeht, aber wir haben das nur für das Wohlgefallen Allahs und im Gehorsam des heiligen Propheten gemacht. Wir dürfen nicht jetzt mit Hochmut handeln und aufgrund unserer Glaubensdienste solche Löhne erwarten, in denen der Geruch der Weltlichkeit vorhanden ist. Allah kennt unseren Lohn und er genügt uns. Der heilige Prophet war von den Quraysh und sie sind die Hüter dieses Khilafats. Wir sollten nicht mit ihnen streiten. O ihr Ansar, ihr sollt Gott fürchten und euch nicht mit den Muhajirin streiten. Nach allen diesen Dingen berichtete Hazrat Hubab wieder über die Vorzüge der Ansar, aber Hazrat Umar nahm die Hand von Hazrat Abu Bakr und sagte: Nehmen Sie das Treugelübde ab. Und Hazrat Umar leistete an der Hand von Hazrat Abu Bakr das Bett ab und sagte: O Abu Bakr, der heilige Prophet hatte ihnen gesagt, dass sie das Namaz leiten sollen. Sie sind Khalifatullah, sie sind der Kalif Allahs. Wir leisten das Bett ab, weil sie der Geliebteste des heiligen Propheten waren. Nach Hazrat Umar kam Abu Ubaidah bin Jarrah und machte das Bett, und von den Ansar Hazrat Bashir bin Saad war derjenige, der sofort das Bett machte. Dann Zaid bin Sabit Ansari nahm die Hand von Abu Bakr und machte das Bett und sagte zu den Ansar: Ihr sollt alle das Bett machen. Und die Ansar leisteten das Bett an der Hand des ersten Kalifen Abu Bakr ab. Dieses Bett wird als Bett Saqifa oder Bett Sakhafa genannt. Hazrat Abu Masud Ansari überliefert: Einmal waren wir bei Saad bin Abada, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu uns kam, und Hazrat Bashir bin Saad sagte zu ihm: Allah hat uns geboten, dass wir Durud rezitieren sollen. Wie sollen wir Durud auf sie rezitieren? Der Überlieferer sagt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ruhig blieb, bis wir den Wunsch äußerten und dass er doch nicht diese Frage gestellt hätte. Der heilige Prophet sagte danach: Ihr sollt sagen: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin
wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Und ihr sollt so das Salam rezitieren, wie ihr das macht. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik wa sallim innaka Hamidum Majid. Nun beende ich damit das Zikr über die Sahaba. Ich möchte noch um einen Dua bitten. In Bangladesch wollte man die Jalsa in Ahmednagar veranstalten und die selbsternannten Ulama waren voller Feindschaft und wollten die Regierung zwingen, dass sie diese Jalsa nicht zulässt. Als die Regierung nicht übereinstimmte mit ihnen, griffen die Molvis und die Menschen, einige Ahmadis, ihre Geschäfte, ihre Häuser an. Einige sind auch verletzt. Beten sie, dass Allah dort die Lage für die Jamaat verbessert und den Verwundeten Gesundheit gewährt, vollkommene Gesundheit gewährt und den Schaden begleicht und mögen sie in Frieden ihre Jalsa veranstalten. Nach den Gebeten werde ich ein Janaza Raib verrichten von Siddiqa Begum Sahiba Baliapur aus Pakistan. Laikam Mushtaq Sahibs Mutter von Südafrika und Frau von Sheikh Muzaffar Ahmad Sahib. Sie ist im Alter von 74 Jahren am 1. Februar verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikh Muhammad Sultan Sahib, ihr Großvater, war der Erste, der die Ahmadiyyat annahm. Im Jahre 1897, im Alter von 24 Jahren, machte er das Bett. Am 29. August 1964 heiratete sie und sie führte ein vorbildliches Leben als Ehefrau und versorgte ihre ganze Familie und ließ auch ihre Schwägerinnen und Schwäger vermählen, verheiraten und betete immer, war eine sehr einfache Frau, die sehr einfach war und für alle sorgte und sich um die Armen kümmerte, den Heiligen Koran immer rezitierte und vielen Mädchen und Jungen den Heiligen Koran gelehrt hat. Eine Tochter und 2 Söhne machte sie zu Hufaz, liebte den Heiligen Koran. Und sie war Sadr Lajna von Duniapur und auch Sekretär Shah hatte eine aufrichtige Bindung mit dem Khilafat. Sie war Musia. Ihr Ehemann und 5 Söhne und 2 Töchter hat sie hinterlassen, einen wachwesenden Sohn, Laikam Mushtaq Sahib aus Südafrika, ist Mubaligh in Charge in Suriname. Er konnte auch nicht nach Pakistan zum Tod seiner Mutter. Ihr zweiter Sohn, Muhammad Walid Ahmed, ist Murabi Silsila in Pakistan und dient dort. Ein Schwiegersohn, Khalid Sahib Murabi Silsila in Pakistan, in Rabwa, in Islah Irshad Markaziyya. Möge Allah ihr Vergeben, Barmherzigkeit walten lassen und den Kindern die Kraft geben, ihre rechtschaffenen Taten fortzuführen und die Gebete erhören. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل